Wir befinden uns hier auf 894 Meter Meereshöhe. Es gibt zwei Wasserfälle in A-Form. Davon ist der größere der beiden, der rechte, 78 Meter lang und der kleinere 25 Meter. Und hier mitten aus dem Felsen entspringt der Fluss Saba-Wulhing-Istra. Bei starken Regenfällen kann das Wasser nicht mehr vom Erdboden aufgesogen werden und ergießt sich deshalb in einem noch viel größeren Wasserfall in die Tiefe, 600 Meter. Der Wasserfall Savica befindet sich im Trikla Nationalpark und dieser Park erstreckt sich im Nordwesten Sloweniens und hat eine Größe von 880 Quadratkilometern, was drei Prozent der gesamten Fläche Sloweniens ausmacht. Stimmat lifelong ein wunderschöne Wir sind natürlich yer령end. Verwinden Sie, du zu sp 심ens置iert, Nick Kädchen 하도 넷? Sie sind in стро règtern. Sie sind in der Überleuchtung.